Und das werde ich nie vergessen. Die haben mich in den Arm genommen und haben gesagt, du hast es geschafft. Und dann bin ich ohnmächtig geworden. Sicher gab es auch welche, die den Befehl schwarz auf weiß befolgt haben. Die haben dann noch schön, wie wenn man ein Wildschwein abschießt, Vorhaltung und dann das Magazin durch. Das Office von Soundcloud ist ja neben der Gedenkstätte, der Mauergedenkstätte in Berlin, auf dem ehemaligen Todesstreifen oder in der Todeszone. Und wir überlegten, wie kann Soundcloud-Raum nicht nur erinnern, sondern die Gefühle und die Ereignisse von damals zurückbringen. Der Staat der Arbeit und Bauern hat seine Stärke und Entschlossenheit gezeigt. Wir haben dafür einen sowjetischen Synthesizer benutzt, um eine Klangstrecke zu gestalten, die nochmal dieses Gefühl der Beklemmung und der Klaustrophobie verstärkt. This is the Berlin Wall of Sound, an acoustic reconstruction of the Berlin Wall to remember its victims. Wer unsere Grenze nicht respektiert, der bekommt die Kugel zu spüren. Der feindlichen Tätigkeit der revanchistischen und militaristischen Kräfte Westdeutschlands.